ich würde gerne das andere wort für die olle abend soll ich dich knallen ja nicht im stream später wir sind ja live ach so das ist mein leute ich habe mich erst mal vor meinem eigenen schatten erschreckt oh no we gott Alter. Lara. Super. Alter. Ja, Mann. Na, süßer. Öfters hier. Pickt euch alle ins Knie, Alter. Ähm. Ich hab sogar eben bei dir reing... Nein, nevermind! Fick dich, Backfisch! Ich hab eben sogar reingeschaut und ich wusste, dass du Final Fantasy Online gespielt hast. Und ich hab mich direkt dafür geschämt, dass du so ein einsamer... Nein, nevermind, nevermind, alles gut. Dankeschön. Hallo Pi, by the way. Oh, hallo Firoli. Sind vor dem Raid noch reingekommen. Ihr wart cooler. Ihr wart vor dem Raid schon da. Alle, die jetzt mit dem Raid gekommen sind, sind leider nicht so cool. Okay, so verscheucht man auch neue Zuschauer. Hallo! Im Chat war echt wirklich schneller. Oh, bei mir war Backfisch schneller tatsächlich. Bei mir warst auch du schneller. Ja, Backfisch braucht im Echten eben auch nur eine Sekunde. Also, deswegen... Ja, ich war schneller? Oh! Oh, Chat holt mir grad richtig hart einen runter. Dankeschön. Oh, Ina, vielen Dank für deinen Follow. Ich weiß nicht, was von meinen letzten fünf Sätzen dich überzeugt hat, mir zu folgen. Aber, äh... Du solltest vielleicht Ton anmachen, dann merkst du das. Oh! Speichern haben wir. Jetzt vor mir. Und zehnmal. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs... Ja! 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 Das war schon mal. Ja! Und jetzt hier ... Ihr seid ja ... gemeine ... fiese ... Miepsäcke. Baka! Schleswig Karochen, Reaktor, ist klassischer VTuber-Content. Die Welt! Die Welt! Die Welt! Der Fall! Der Fall! Was ist das? Also für alle Single-Männer im Chat, ich bin schwäbisch waifu-material. Ich will, dass du weit im Mund aufmachst und ich denk schon, ich mach schon ganz weit im Mund auf, aber er ist einfach so klein. Oh mein Gott. Das war wirklich ein bisschen von meinem Part. Spawn on me. Oh mein Gott. Spawn on me. Good Job, man! Ich kann mich doch hier nicht nackig machen. Haha, doch gar nicht, warte! Bitch, we thought I wouldn't. Haha! Geil! Stell dir das bitte nicht vor, wie ich nackt von meinem Pitzitz. Also würdest du sagen, die haben keine Zähne, weil sie können auch ohne Zähne gut saugen? Ja. Das lass ich gerne so out of context so stehen. Es ist wichtig zu sein! Wenn du spawst, immer, kannst du hier schnell lieber. Hallo Fuyumi! Ah! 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 Fuckin ja! Oh mein Gott! Ich bin so nah, ich bin so nah! Ich bin so nah! Ah mein Gott! Mach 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 mach! Legt euch nicht mit mir an. Ich bin so lost jetzt schon. Mach das doch nicht mit mir. Ich schluck ja schon. Schlucken, schlucken, schlucken. Jetzt schluck doch, schluck doch. Ich will, dass du schluckst. Schlucken, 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 schlucken. Ich bin so schluckst. Und nicht. Nein. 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 Meine Mods waren einst Zuschauer, so wie ja alle anderen auch. Doch dann habe ich ihnen die Rolle einfach gegeben und sie in meinen Keller gepackt. Das Vieh hat ja nicht mal Hallo gesagt. Gebongt werden, nicht wahr? Ich sehe schon, ihr wollt gebongt werden. Es ist nicht die Reaktion, die ich wollte, aber es ist die Reaktion, die ich anscheinend von euch gekriegt habe. Dankeschön. Hast du keine Hose? Ich habe einen Rock an. Oha. Oh, das sieht echt... Oh Gott. Oh Gott. Oh nein, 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 nein. Okay. Ich habe gesehen, was du meinst. Oh oh. Ich kann es jetzt nicht mehr anziehen. Kai. Au. No. Ey, das sieht aus, als ob das kein Gehirn ist. So gucke ich auch immer. Das bin ich in real life. Groß, lang, stahl, hart, schnell und ohne Gehirn. Das ist mir. Einmal. Einmal. Hat das jetzt ausgereicht für die nächsten zwei Streams? Oh Gott. Ich bin nicht klein, ihr seht es, genau da, genau da, ich bin nicht klein, ihr habt das, das, das war der Beweis, das war der Beweis, ich bin nicht klein. Oh, Angriff von hinten auch noch, ach ja, komm, bums mich. Fängt gut an, ne? Ähm, komm, komm. Ah! Täter sind mir drin, scheiße. Grundgütiger ist mir ein Süß, fügelt alles in Welpenschutz bei mir. Ich bin süß, ja? Bin ich das? Bin ich süß? Ist das das, was du sagst? Du sagst, ich bin süß! Sehe ich süß aus? Nein, sehe ich nicht! Chat, rast mal nicht so aus jetzt hier! Nein, ich denke, ich möchte nicht rausgehen. Entschuldigung. Warte, Mimi. Ja. Wir wollen was trinken. Nein, ich werde nicht die Tür aufmachen. Stell dir mal vor, ich wäre, ich wäre 16 oder so und würde solch eine Sprüche raushauen. Und ja, dann kommt gleich die FBI, op-map, bam, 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 Tür auf. Ihr kriegt einen Kuss. Au! Okay, kein Kuss. Kein. Okay, ihr kriegt keinen Kuss, sorry, dass ich euch so nahe gekommen bin. Zuhl mir ein! Ich denke, solange, solange wir unser Kind lieben, unseren Timmy, wird schon alles gut. Wir schaffen das. Wir finden was zu essen. Einfach, einfach mitkommen. Guck, dass du hier nicht reinfällst. Guck, guck, es wird alles gut. Komm mit, Timmy. Timmy, komm. Ja. Jawohl. Oh, ich bin so stolz auf dich. Schau mal, wie toll du das machst. Oh mein Gott, also ich konnte noch nicht. Bell, du Hund! Wer peitscht mich hier? Los, nimm es. Nimm es. Ich glaube, ich bin Schockverlieb. Ich bin so stolz auf dich. Okay, ich bin so stolz auf dich. Ich bin so stolz auf dich. Ich bin so stolz auf dich. Oh, wie toll das ist. nicht bereit sondern bereit dann flutscht das einfach was das flutscht dann einfacher du mit vaseline flutscht auch so einiges einfacher kann ich bezeugen mir wird niemals ein rammelkissen kommen kein dagi überhaupt nicht dann würde ich halt nur noch in die kirche gehen und weichten und ich kann der die dama bestrafen lassen züchtigt mich züchtigt mich habt angst vor der melone mit mit der kanone warst du duschen hexen sind keine haustiere dafür steht das hahn hexe nicht das hahn hexe steht für humor oder so und das erste e steht für energisch das x steht für xylophon und das andere steht für energy drink aber zum glück schläft momo ja neben bier neben bier was ich verstehe deswegen hat jeder kuchen mit ganzem alkohol aus dem ich bin leider nüchtern und ich werde das gerade auch nicht ändern heute ja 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 wow gar nicht gesehen hi momo hallo danke schön für deine 50 bilds an momo i guess schön dass ich sie kriege abonnt ja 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 es ja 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 Untertitelung des ZDF, 2020